Heute am Abend gibt es das allererste Fortnite-Turnier. Das Ganze ist ein kleiner Testlauf, dann sollte das Ganze gut laufen, möchte ich das gerne jeden Monat aufs Neue machen. Mit Games wie Fortnite, Warzone, Rocket League und Rainbow. Das Ganze einmal im Monat, um euch ein bisschen etwas zurückzugeben für die ganze Liebe. Und ihr könnt heute am Abend 250 Franken gewinnen, wenn ihr jede Runde würdet gewinnen. Macht 5 Runden à 50 Franken Gewinn. Ich werde jedes Mal eine Runde erstellen mit einem Code. Ich werde euch den Code im TikTok Livestream zeigen. Die ersten, schnellsten 100 könnt direkt an der ersten Runde mitmachen. Muss sich nirgendwo irgendwo anmelden oder irgendwie irgendetwas machen. Nur halt mir folgen, damit ich weiß, hey, okay, sie sind wirklich aktiv bei mir. Und that's it. Das Ganze startet heute am Abend am 6 Uhr direkt bei mir auf TikTok. Das Ganze, wie vorher schon gesagt, ist so ein, bisschen ein neuer Versuch, etwas Neues ein bisschen zu starten. Und zwar sollte das Ganze Max Turnier Day heißen. Das Ganze sollte einmal im Monat stattfinden, und zwar am letzten Samstag vom ganzen Monat. Also natürlich irgendwelche Firmen Lust haben, das Ganze natürlich auch mit Sponsoren, würde ich natürlich nicht Nein sagen. Es ist einfach ganz, ganz wichtig, dass vor allem Community